Hallo, liebe Freundinnen und Freunde. Ich bin Zahnzei, der freundliche Zahnmeister. Und heute bin ich in meiner geheimen Hauptzentrale und beobachte die Kariesmonster Karl und Carla hier auf meinem Bildschirm. Oh nein, was sehe ich da? Oh nein, Carla oder Karl, die planen, die Zähne der Kinder anzugreifen. Ah, Carla, ist das nicht ein wunderbarer Tag in dieser feinen Fruchtschale? Ja, Karl, die Früchte sind so süß und saftig, da können wir ewig bleiben. Und das Beste ist, wenn die Kinder die Früchte essen, können wir direkt zu ihnen auf die Zähne gumpen. Ja, genau. Da können wir uns richtig austoben und die Zähne angreifen. Ah. Schaut mal, das hier, das sind der Karl und Carla. Die zwei Kariesmonster lieben sie, süssen Früchte zu wohnen und nachher unsere Zähne anzugreifen. Aber wisst ihr was? Wir können die zwei aufhalten. Mit richtiger Zahnputztechnik sogar vertreiben. Wir brauchen nur eine bombastische Zauberzahnbürste und dazu ein bisschen süße, feine Verteidigungszahnpasta. Und so werden wir Carla oder Karl ganz bestimmt auch los. Also komm mit, los geht's! Hä? Wer bist du denn? Ich bin Zahnzei, der Zahnmeister. Und euch zwei will ich zeigen, dass ihr in diesen feinen, süßen Früchten nichts zu suchen habt. Du kannst uns nicht aufhalten. Oh, doch, das kann ich. Mit kleinen Kreisen vorne und hinten und kleinen Kreisen oben und unten. Und kleinen Kreisen vorne und hinten und kleinen Kreisen oben und unten. Genau so vertreiben wir euch nervige Kariesmonster. Oh nein! Zahnzei ist stark! Wir müssen uns verstecken! Schnell in den Schokokuchen. Aber ich habe Angst dort. Es ist so klebrig und dunkel. Ja, und es schmeckt so komisch. Aber es bleibt uns nichts anderes übrig. Super gemacht, meine lieben Freundinnen und Freunde. Den Karl und Carla haben wir vertrieben. Jetzt könnt ihr wieder ganz ohne Sorgen feine, süße Früchtli essen. Egal ob Mandarinli, Äpfel oder Bananen. Aber denkt dran, die Kariesmonsterli, die könnten wieder zurückkommen. Darum ist es eben so wichtig, dass ihr eure Zähne jeden Tag zweimal putzt. Und dann seid ihr sicher und eure Zähne ganz schön sauber und weiss und ohne Löchli. So, jetzt seid ihr dran, liebe Kinder. Schnappt nach eure Zahnbürste und zeigt es diesen Kariesmönsterlis, dass sie in eurem Mund nichts verloren haben. Drum jeden Tag kleine Kreisli vorne und hinten, oben und unten und eure Zähne bleiben geschützt und sauber. Bis zum nächsten Mal, liebe Freundinnen und Freunde. So, es ist Zeit zum Zähneputzen. Hast du übrigens schon mal gesehen? Wenn du Zähne putzt, schau mal in den Spiegel, wenn du Zähne putzt, hast du automatisch ein Lachen auf dem Gesicht. Und darum ist es cool. Und sowieso, alle tun Zähne putzen. Wirklich alle. Der MC Geschichtli Land putzt Zähne. Und das weisse Geissli putzt Zähne. Links und rechts und unten und oben. Zog Schuhe putzt Zähne. Das Kätzli mal putzt Zähne. Und das richtig gut. Alle putzen Zähne. Im Geschichtliland putzen alle Zähne, alle Zähne. Alle putzen ihre Zähne und das gern. Also putz du deine Zähne, deine Zähne. Also putz du deine Zähne und das haben sie gern. Wir putzen oben. Wir putzen unten. Wir putzen links. Und klar putzen wir auch rechts. Das Einhorn Ruby putzt Zähne. Der Hund Danny putzt Zähne. Das Schuhmacherli putzt Zähne. Kuchenbau putzt Zähne. Deine Freunde, jeder Bub putzt Zähne. Jedes Mädchen putzt Zähne. Alle putzen Zähne. Ja, weißt du was? Sogar die Zähne putzen Zähne. Im Geschichtliland putzen alle Zähne, alle Zähne. Alle Okay, einisch klatschen bitte für dich selber, weil du hast grad deine Zähne geputzt. Huhu. Ole Dole.